KI kann vieles. Bilder zeichnen, Texte schreiben und sogar ganze Videos produzieren. Aber etwas kann sie nicht. Echte Geschichten erzählen mit echten Emotionen von echten Menschen. So Geschichten haben wir auch dieses Jahr ganz viele mit euch zusammen schreiben. Sie erzählen vom Moment, wo dann entstehen, wenn sich Menschen aufeinander verlassen können. Momente, die vielleicht anders kommen als geplant, aber genau darum die richtige Würze reinbringen. Weil echte Geschichten Ecken und Kanten haben und Emotionen nicht generierbar sind. Und weil die schönsten Momente immer noch dann passieren, wenn sich Menschen im echten Leben begegnen. Danke darum an dieser Stelle für euer Vertrauen und dass wir eure Geschichten haben dürfen erzählen. Einen guten Rutsch und auf hoffentlich noch viele weitere Begegnungen, auch im neuen Jahr. Tschüss.